Was geht, meine Freunde? Ja, Xululu ist back am Start und ich begrüße euch da ganz herzlich zu einem neuen Video. Ich habe eine Woche Ferien, das heisst, ich probiere ein bisschen das Vlog aus. Man kennt ihn. Heute muss ich noch zwei, drei Sachen erledigen. Das ist mal fürs Mic Batterien holen, habe ich gestern bestellt. Dann baue ich mir eine kleine YouTube-Ecke auf. Und das seht ihr heute im ganzen Video. Schöne Mühe. Durch das mein Vater das Auto hat, ist gar nicht da. Ich kann gar nicht in die Digitec fahren. Man kennt ihn. Mal schauen, dass ich heute Nachmittag das Auto habe. Dann kann ich weitermachen für mein YouTube-Ding zum Aufbauen. Hat auch etwas damit zu tun. Die Ringleuchte dort hinten. Mal schauen, was heute Tag noch geht. Jetzt schneide ich gerade an einem kleinen Projekt, das ich noch nicht viel sagen darf. Aber ich kann euch noch etwas zeigen. Was geht ab? Ich bin jetzt leider noch nicht im Digitec gewesen, habe noch nicht weggehen, wie schon gesagt, weil das Auto weg ist. Dafür ist mein Vater jetzt gepostet, hat mir Batterien holen. Merci an dich, Vater. Jetzt wird noch das geheime Projekt weitergemacht. Nachher gehe ich in Digitec, dann wieder andere Sachen erledigen und dann sieht man sich später wieder. Schöne Mühe. Ja moin, man kennt ihn, bin ich gerade in der Digitec gewesen. Habe ich Mike Karte vergessen, man kennt ihn. Habe ich wollte zahlen, habe ich gedacht, grüezi wohl, ja, ich will gerne mit Karte zahlen, la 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 la. Oh nein, fuck, meine Karte ist schon noch daheim. Und ich habe das Hotel gebucht da. Ha, lol. Jo, was geht ab? Jetzt geht's weiter, bin ich daheim angekommen. Und da haben wir mein neues Zeug. Eines ist ein normales Videostativ, eines für meine Softbox und Volumax. Beides eigentlich ganz billig. Ich glaube, beides um die 50 Franken, wenn es mich nicht täuscht. Und jetzt muss ich dann noch weiter schauen, das dann noch aufstellen und dann sieht man sich wieder. So, meine Damen und Herren, das ganze Setup ist jetzt hier aufgebaut. Von vorne sieht das so aus. So, und jetzt mal schauen, wie die Kamera drauf ist. So, und was geht ab YouTube? Und genau so sieht das dann aus. Mal schauen, was ich da noch so im Hintergrund reinpacke. Aber im Großen und Ganzen sehen dann so meine nächsten Videos aus. Wenn ich irgendetwas zum Präsentieren habe, zum Machen habe, dann wie immer. Und ich finde, es ist eine saubere, saubere Sache. Mal schauen. Und für all die, die meinen, mein Gaming-Setup-Video, das wird jetzt nächstens kommen. Ich werde morgen sehr wahrscheinlich, muss zuerst ein bisschen mein Zimmer aufräumen und kennt ihn. Aber morgen wird das Gaming-Setup-Video kommen, entweder am Dienstag oder am Mittwoch die Woche. Und mal schauen. Das heisst jetzt, schöne Minuten miteinander. Ich gehe jetzt das Video schneiden und man hört sich.